Ich hatte einst ein schönes Vaterland. Das Weiß nicht mehr wuchs dort so schön. Das Weiß nicht mehr. Weißt du noch, wo du warst, als Troja fiel? Bist du in deinem Alter noch der Mensch, der vor Karthago stand? Na siehst du, ceterum censeo. Sind die Wolken die einzigen Mauern, die nicht fallen, weil sie fahren? Die einzigen Mauern, die Posaunen nicht einreißen? Die fließenden Mauern? Ich bin noch immer nicht da, wo ich war, wenn ich weg bin. Ich stehe nach Abschluss der Arbeiten nun kurz vor der Beseitigung. Es wird schwer sein, mich zu vergessen, jetzt, wo ich nicht mehr da sein werde. Meine Anwesenheit in der Abwesenheit wird nachklingen. Ein Koloss aus Beton, Geschichte und Zeit, der geht nicht, ohne dass etwas bleibt, was noch immer verschwindet, wenn alles längst vorbei ist. Karthago ist auch nicht an einem Tage zerstört worden. Es wird bleiben ein Loch in der Luft, so groß wie ein Schloss, mit oben lauter antike Figuren und unten lauter Figuren mit keine Ahnung von Antike. Das Schloss wird sich schließen um den versunkenen Bau und die Zeit wird im Schloss den Schlüssel umdrehen, bis der Schlüssel mit der Zeit das Schloss umdreht. Und immer so weiter.
nur verändert. Heute geht es darum, sie verschieden zu interpretieren. Am besten pro Mann eine Meinung zu allem, dann bleibt unterm Strich alles offen und, wenn alles gut geht, kein Stein auf dem anderen. Bleiben werden das Wasser über der Spree und die Wolken unter dem Schloss. Alles andere muss fallen. Erst wenn die Wolken ins Gras beißen, wird dieses Stück Geschichte gegessen sein.